Wo ist Harald? Frage ist, wo ist Harald? Wenn's weißt, bitte Kommentar. Ah, da hinten ist er natürlich. Hast du ihn gefunden? Bravo. Ja, wir sind gerade mal noch ein bisschen umgezogen. Nachdem wir letztes Mal dort ein bisschen aufgeräumt haben, da, was Nebenmissionen und so angeht. Darum haben wir gedacht, wir machen jetzt mal storytechnisch ein bisschen weiter, holen wir uns mal das Safehouse und dann machen wir die Mission dort. Toll. Digga, schau mal da. Gonzo's Porky Spice. Ein Dance Festival. Ja. Digga, das war was los gewesen früher. Ja, das Im ist- Dorf. Im Dorf, ja. Da war was los auf dem Dorf. Kille noch im Dorf war. Oh, da ist wieder. Also, wir haben uns übrigens da auch noch entschieden. Oh ja. Pistolenrunde ist Oh, auch jetzt gehen wir- passé, hä? Oh, Weil wow, die haben aber. da hat es doch bösere Gegner. Wow, oh, was? Bist du down? Ja, das ist eine Granate ist gekommen. Ich bin gerade down gewesen. Hilf mir, Harald! Ja, komm, das. Ja, ich glaube, der Start ist neu, oder? Oh, welches. Komm, ich nehme gerade das da. Ah, das kann ich, glaube, gar nicht. Ne? Oh Gott. Ja, aber komm, ich holen, wenn es geht, irgendwie, weil jetzt muss ich wieder alles laufen, das scheißt mir an. Und du gehst auch gerade drauf, hä? Oh, jetzt bin ich auch down, aber wirklich so knapp, ey. So ein Humor. Oh, so schlecht. Das ist wieder mal ein guter Folgestart. Ja, dann machst du nochmal einen neuen, würde ich sagen. Nein. Das lassen wir schön drin. Natürlich. Aus Ihrem Team ist getroffen und braucht Unterstützung. Brauchst du Unterstützung? Ich hab mich gut gefunden. Ja, ich bin auch gut gewesen, aber Ja, jetzt sind wir da im lässigen Haus. Geiler Sound. Ja, das ist immer so ein bisschen mühsam. Ja, ich glaube, wir halten uns nicht mehr gross auf mit denen. Ja, die sollten wir schon mögen. Ja, aber für was, weißt du? Wir gehen jetzt einfach ins Safehouse und gut ist. Weil wir es können. Aha, ja, das wäre okay, ja. Weil erstens, ja, Naja, dann müssen wir jetzt so nochmal so einen Weg rennen. Genau. Oh, ich bin so der Survival Boy. Digga. Ja, da habe ich noch, da hat's noch einen Laptop. Der Reg. Ah, ich will irgendwie durchkommen. So der Typ. Was hat er getan? Das ist das Beste daran. Er war auf Bewährung draußen. Da hat's irgendwie zwei Sachen, ne? Was hat's da? Der Entlassung wieder arbeiten. Er holt also das Päckchen samt Call of Duty Black Ops 3 Da können wir Version aber Gegner. 1.08 installiert. Das sieht man jetzt gerade überhaupt nicht. Er geht auf die Toilette und was sieht er da? Was denn? Ja, komm. Bullen, die sich zu ihm umdrehen, Aber, oh, nein! Ist er abgehauen? Doch nicht Reggie. Er geht frech rein und holt ihn raus. Die Bullen sind immer noch da. Dann fallen ihm Knarre und Päckchen vorne raus. Direkt ins Urinal. Und die Bullen sehen alles? Die Bullen sehen alles und Reggie trägt Handschellen, bevor er zu Ende pissen kann. Wow. Typisch Reggie. Wow. Eine echt geile Geschichte. Oh, ich gehe jetzt echt die Mission noch raus. Go russen. Reissen. Gehen wir go russen. Go russen. Komm, wir boxen uns jetzt da zuerst mal noch ordentlich die Schnurren breit. Geht das UFC, nicht? Digga. Geht nicht, hä? Warnung. Sie entfernen sich aus dem sicheren Bereich. Also, wo ist diese Mission? Hier ist diese Mission. Auf meiner To-Do-Liste, um diese Insel wieder in Schuss zu bringen, steht Kommunikation weit oben. Wir können den Trigger Mike noch machen. Funksystem, eigene Sendemasten, sogar WLAN Trigger Hotspot, Mike. soweit ich das sagen kann. Und es wird Zeit, dass wir unsere eigenen wieder auf die Reihe kriegen. Ich habe ein Tönt Team zur bedrohlich. Errichtung zu einer Multifunktions. Nein, aus. Aus, Karl. Nein, nein. Tut mir leid. Hä? Er ist ganz aus dem Häuschen. Da ist eine Gang von Rikers, die die ganze Nachbarschaft aufmischt. Ihr Anführer heißt Trigger Mike. Hat früher Hundekämpfe veranstaltet, ist das zu glauben. Wenn Sie ihn aus dem Weg räumen, wären sehr viele Leute sehr glücklich. Jetzt habe ich aus Versehen ein Viereck gedrückt. Oh, da ist er ja schon, komm, dann machen wir grad. Das ist der Trigger Mike. Ja. Ich bin noch ein Stückchen von dir entfernt, aber ja. Ich teile den Enthusiasmus, so ist es nicht. Bin ich aber froh. Ah, du bist ja schon da. Oh, Der ist aber böse panzert da, der Trigger. Oh, Harald. Ja, dann nehme ich mal das Wasser oder so. Das Wässerli. Ja, warum auch nicht? Ich nehme jetzt auch irgendetwas. Ich nehme jetzt den Brand. Oh. Ja, da brennst du. Du, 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 du. Du brennst. Oh, bin ich doch noch kaputt. Du bist tot. Ah, der Messi. Ah, das ist natürlich nur der. Top-Typ. Das ist natürlich nur der Lieutenant gewesen, hä? Aha. Aha. Ja, es wäre ein bisschen enttäuschend gewesen. Ja, ziemlich. Jetzt haben wir immer noch das andere angewählt, hä? Wo ist denn der Trigger? Wir sind am Funkmast, aber das sind Da ist der Rikers. Trigger. Können wir da irgendwo rein? Da echt. Da? Oh, schau mal, da Ja, ist er. da sind wir, glaube ich, richtig. Da ist der Hangman. Paying back 12 years. One JTF at a time. Du, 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 du. They're not playing. Was ist da für ein Lärm? Oh, dort ist er. Oh, Ein Agent aus Ihrem Kannst du mal Team den braucht Special sofortige machen? Hilfe. Aha. Der Typ kommt dann grad da. Ja. Oh, jetzt ist da Ruhe im Karton. Er rappelt in der Kiste. Oh, ich kann mir diese Boombox kaputt machen. Keine Munition mehr. Na, großartig. Und vorher nicht mitgenommen aus dem Safehouse. Anscheinend nicht, nein. Oder ich habe einfach schon so viel verballert. Oh, schau mal. Geiler Shit. Pistolenrunde. Ich habe wirklich müssen mit der Pistole noch den Rest machen. Oh, jetzt kommt noch der Trigger Mike, hä? Wow, aber hey. Ah, ja. Nein, geh da drüber! Was ist da los? Ich bin wieder weg. Trigger Mike, ey. Das ist voll übel gelaunt. Hey, hast du da noch Munition irgendwo rumliegen gesehen? Nope. Aber ich glaube, du steckst mich ein bisschen an, ey. Mit was? Mit keiner Munition? Ja, mit dem Knüssel. Aha. So meinst du? So ein Knecht, hey, der regt mich so auf. Ist recht mühsam mit der Pistole. Oh, jetzt ist mal drin. Das ist ein Ding weg. Hast du Pistolenrunde oder was? Ich hab Pistolenrunde, ja. Irgend jetzt sind die Lichter aus, ja? Ah, Licht aus. Mike erledigt? Wie haben Sie das geschafft? Wow, ist doch noch Level Machen Sie 20. einfach weiter so. Jawohl. Ja, das ist doch gut. Können wir jetzt die Mission gleich noch machen? Ja, unbedingt. Schnell durchrennen. Auf meiner To-Do-Liste, um diese Insel wieder in Schuss zu bringen, steht Kommunikation weit oben. Das LMB hat ein gutes Funksystem, eigene Sendemasten. Es wäre einfach geil, wenn du alle Munition hättest, so. Und es wird Zeit, dass wir unsere eigenen wieder auf die Reihe kriegen. Ich habe ein Team zur Errichtung zu einer Multifunktionsbasis nach Kips Bay geschickt. Damit hätten wir das LMB-Netz anzapfen können. Die Station sah auch gut aus, aber dann sind Rikers aufgetaucht. Suchen Sie nach Überlebenden meines Teams und kümmern Sie sich um sie, während die uns ermöglichen, das zur Abwechslung. Okay, Agent, hören Sie mir zu. Das ist wichtig. Du bist gerade rein, hä? Warnung, Feinde entdeckt. Und dort hat es noch ein Telefon. Die haben es entdeckt. Wir können es. Ja, schon. Nein, ich meine, ja. Bei mir ist Meldung gekommen, Clubmitglied hat Einsatz begonnen oder sowas. Verstanden. Ja, Ma'am. Ja, ich war in der Dark Zone, bis wir abgezogen wurden. Ja, ich werde darüber sprechen. Mein Name? Specialist Robert Armitage, Jr. Nationalgarde. New York, 42. Infanteriedivision. Ja, Ma'am, ist ein langer Titel. Elektronikingenieur, verheiratet und zwei Kinder, in Utica. Anfang Dezember mobilisiert, nachdem der Gouverneur den Notstand ausgerufen hat. Wir wussten, es ist ein Ausbruch, aber nicht was für einer. Nein, Ma'am. Warnung, Feinde im Anmarsch. Snipe dort hinten noch. Oben da hat's auch noch. Ein Christ. Au, ja. What? Wow. Ist gut, ich habe das Köcherli da, muss nicht. Das ist sehr gut, dass das dort liegt. So. Da warst du. Da gab's dich nur noch in der Vergangenheitsform. Was ist das? Das Dach erreichen. Da gehen wir auf. Da gehen wir ab, da gehen wir ab, da gehen wir ab. Boah. Boah, da hat's Munition. Der Wahnsinn. Ammunition. Das ist cool. Das ist schön. Das ist toll. Checkpoint. Oh. Kopf im Arsch. Ah, lange nicht. Bringen wir Licht in die Sache. Ist das da die Position? Wow, ja, aber. Oh, schau, ich gehe im Boden Schau nie. mal, ich gehe Ah. unter. Ich gehe im Boden nie. Ich bin im. Ah! Bist Hey! du auch im Boden nie Ja. gekommen? Wow, ich bin neben dir, siehst du mich? Ja. Wie unangenehm. Ja, aber jetzt komme ich nicht mehr raus. Ach, auch nicht. Doch, ich bin raus. Bin rausgekommen. Oh, was ist jetzt? Ich bin auch rausgekommen, Digga. Ja, aber was ist jetzt bei mir los? Virenstatus. Wir haben jetzt einfach wie einen Neustart gemacht. The fuck? Bei mir auch. Wow. Das ist ja ekelhaft. Sie ist verletzt, sie ist down, ja. Oh, du Fick, du. Bringen wir Licht in die Sache. Oi, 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 du. Gute Idee. Oh, jetzt hast du es dann, geht, du Fick. Stollerrunde. Ah. Hoppla. Party geht los. Ja. Sehr guter Typ. Und was machen wir da genau? Weiß man wieder nicht, oder? Wir suchen irgendeine Antennen, oder was? Ja. Kommunikation und so. Wiederherstellen. Zeig mal den Head, Mann. Ja, dann brennst du halt, wenn du immer dort campst. Es ist wieder keine Munition mehr, Gottverdammt. Was ist denn du für quer? Ja, verdammt schiesswütig. Ja, das Oh. siehst du falsch. Hast du es im Griff? Nein, ist explodiert. Kommst du? Und dann warte, ich komme, schon gut. Ja, ich hätte es auch allein geschafft. Sehr, sehr ziemlich Oh, jetzt sicher. gehen wir Ja. Infight, komm. Gehen wir go boxen. Kopf. Nichts gewesen, hä? Oh, jetzt hauen wir da noch eine Bratwurst auf den Grill. Cervela. Da hinten hat es noch Senf. Mayonnaise mit Senf. Wir haben noch mehr Uniformen in unserem Revier. Ich bräuchte. Alle, die das hören, alle, die die Leuchtfackeln sehen, auf die Dächer! Oh, da hat's ja Mund, hä? Da hat es noch Loot. Du bist laut. Das ist Lutnowski. Hier geht's jetzt rund, oder was? Tschüss. Seil loslassen. Ja. Ist jetzt wieder rauf. Ja, schlimm. Was ist das? Hast du wieder eine Bombe ausgelöst? Du hast eine Bombe ausgelöst. Ich bin eine Bombe. Ja, bist du. Der ist voll die Bombe gewesen. So, jetzt bist du richtig schön am Arsch. Sie kommen. Alle kommen. Leben ist Typ. Du lebst doch. Schau mal so einen Koffer. Ja. Ist gerade umge... Oh. Aber der müsste jetzt mal drauf gehen. Hä? Jetzt schießt wieder in Wow. die Getroffen und braucht Unterstützung. Bin down. Aber warum, Harald? Ja, weil ich bin voll der Draufgänger. Kann man denn da sterben, Jungs? Oh ja, das kann ich auch. Nein. Hab's geschafft. Oh, ich bin down. Harald, Harald, Harald. Ja, jetzt haben wir ihn gerade noch weggemacht da. Wow, bin ich down. Deine Schwester. Ja, wo bist du jetzt denn auch schon wieder dort? Bist du schon dort durch? Nicht aufgeben. Es hat geheißen, dort oben steppt der Bär. Aha. So bist du ja wieder Wow. Würde ich einfach zumindest rein. Geboren. Vorsicht, ein Geschütz, hat er jetzt vorher gesagt, oder? Wo sieht denn der jetzt Geschütz? Ja, ich bin ein Geschütz. Aha. Oh. Diesmal nicht. Tja. Harald, Ja. kommst du, oder? Ah, ich halte mich das mal rein, so im Hintergrund, hab ich gedacht. Ja. Das sind die Bösen. Hat's da noch Loot? Du hast einen großen Fehler begangen! Mach dir dein Spiel! Die gehen stiften. Fersengeld. Finde ich so ein geiler Ausdruck. Laptop benutzen. Ja, ich auch. Okay, was ist da los? Ah, sieht aus wie ein Schlüsseltest auf Signalstärke. Einer dieser Techies muss Ahnung gehabt haben. Sieht aus wie der Versuch einer Triangulation. Zu viel des Guten, aber gegen hohe Ansprüche. Ach Gottchen. Oh, Pistole. Runde. Ah ja, gibt's eine. Ja, ich habe wieder keine Mund mehr. Nein, ich habe wieder. Ja. Was hast du jetzt so gemacht? Geheilt. Was für ein Trottel. Hast du jetzt den gesehen? Ja. Taktisch ist er wirklich ein Typ. Wow, da habe ich ja noch ein Auge. 12.000 Schaden. Digga. Komm, erzähl. Ja, aber grüne. Wirklich? Ja. Da hat's Moon, Harald. Haben wir alles. Danke. Vielen Dank. Wirklich. Easy boy. Sind die anderen tot? Ja, alle tot. Meine Ausrüstung ist noch rein. Gott sei Dank. Hallo? Hallo, hört mich jemand? Hier ist John Reese. Ach, Scheiße. John Reese. Wir müssen hier raus. Wir müssen. Reese, hier ist Paul Rhodes. Wir brauchen die Antenne und sie wurden auserkoren, sie klarzumachen. Verstanden? Ah, den können wir noch. Aber das sind Monster, die töten uns. John, John, atmen Sie tief John. durch. Was Und packen Sie sich an könnte den man noch? Eiern. Und dann Ja, da die bringen Sie es zu Ende. Elektrokästen da kannst du so anschiessen. Nachher kommt. Also wenn einer in der Nähe ist, stromen sie ihn vielleicht. Könnte sein. Durchaus. Komm jetzt da hoch und drück an deinem Zeug rum. Du regst mich auf, du. Du Fick. Ah, ist mühsam. Oh, Ja, wäre geil, wenn der John ein bisschen mitmachen. Warnung, Feinde im Anmarsch. Ja, es funktioniert wirklich, ne? Sind dort voll so gestromt. Ja, aber ich weiss einfach nicht, ob das Geschütz wirklich so gut ist. Ja, vielleicht einfach nicht immer dort runter tun, weißt du, mal einfach so ein bisschen in der Nähe von uns aufstellen. Ja. Achtung Nicht so danach. exponiert. Ja, das eh, ja. Wäre wahrscheinlich eh besser. Ja, ich hab meins jetzt dort, das ist nicht schlecht, glaub ich. Jetzt können wir jetzt, glaub ich, rauf. Ich blende diese Loser, was für ein Gangsterspruch, ey. Ja, ist brutal, ja. Wow. Ihr seid nicht meine Liga. Juhu. Du bist nicht meine Liga, Mann. Du bist nicht mal der gleiche Sport. Oh. Sieht er anders. Pistolenrunde. Ich komme ganz gut voran, aber wenn Sie verhindern könnten, dass ich erschossen werde, fände ich das echt super von Ihnen. Hey, nicht so melodramatisch, bitte. Warnung, Feinde im Anmarsch. Ja, das ist jetzt eben ein Ja, gutes aber- Geschütz gewesen. Da ist das gerade kaputt gegangen. EMP oder so. Echt. Aber lade mal nach, hey! Wow, wie lange hast du? Dreh ich aber durch. Mies auch. Sagt dir ja gar nicht. Du Fick, du. Ist schon gut, alles ist gut. Jetzt stell das Geschütz. Muss Moon haben. Bist du da hin? Warnung, Feinde im Anmarsch. Kommt schon der Glasio. Was haben wir jetzt, hä? Ja, ist ja gut. Wow. Achtung, der Glas. Wow. Ja, nicht viel, hm? Jawohl, Glasio. Glasio. Glasi, Balzac. Glasi Hergiswil. Ist das Product Placement? Oh, Ja, wer greift der? kann vertragen. Sponsoren. Muss immer zwischendurch ein Glasi Hergiswil sagen. Und zwar regelmäßig. Pro Mal komme Schau, ich. der Futz hat dort unten unten. Sie dürfen sich nicht verstecken. Dann machst du das jetzt hauptberuflich, nehme ich Ja. an. Schon lange eigentlich. Wie heisst eigentlich der Cowboy da? Oh, der kommt. Hat der überhaupt einen Namen? Ah, der heisst Boss. Oh, gewesen. Boss. Ist jetzt gut. Ist eigentlich gar nicht schwierig, oder? Nein. Ja. Wir haben jetzt aber doch dreimal gebraucht oder so. Aber Ja. jetzt sind sie fertig und wir sind bestens versorgt. In ihrer Nähe Aber sind keine eben, es Feinde ist und wir auch, schicken einen Trupp, der sie ja. abholt. Alles Wir klar. sind vielleicht ein bisschen tiefes Level für das. Da. Danke. Aber ja, wenn man es so mit Dingen, jetzt wie wir es gemacht haben, ist es eigentlich nicht so schwer. Machbar. Ja. Oh! Wow, was für ein MPS. Fliege an der Wand, Trophäe. Stufe 21. Aber da habe ich ein verdammtes Gewehr bekommen. M4. Ja, M4, Leichtversion. Ich habe eine Polizeiversion. MP5 bekommen. 13.000. Pas mal ist schon mal besser als meine Scar dort. Ah, also, da mal. Ja, die hauen wir doch gerade rein da für die. Tüg. Ja, so gut. Das ist schön und gut. Verlassen. Komm, wir verlassen die Scheiße jetzt hier. Jetzt kann man da noch die Mission abschließen oder was? Ja. Ja, lass uns das tun. Agent, Es ist wir sehr haben spät. Beweise für eine sehr interessante Allianz, die Sie sich vielleicht anhören möchten. Und es tut mir leid, sagen zu müssen, dass wir jetzt wissen, was mit unserem Heli in Brooklyn passiert ist. Das sieht mich nicht die Bohne. Neue Beweise. Schön war's. Schön war's. Oder? Ja, also, ja. Also haut rein, liked Scheiß, abonniert es euch. Und schaut wieder rein, wenn das nächste Mal heisst Harald und Gritti Bounce. Gehen auf die Jagd. Ah, Ja, wie auch immer. Also, ciao. Oder willst du noch Massiv. etwas sagen, oder was? Nein, ich glaube, du hast das schon sehr gut gemacht. Easy. Also, bis dann. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao.